Eine Sache, die mir ganz zentral geblieben ist, du hast ganz am Anfang das Bild gebracht und gesagt, in der Industrie, Automotive war dein Beispiel, hat man sehr viel in die Maschinen investiert. In der IT und in allen Denkarbeiten werden die Maschinen durch Menschen ersetzt. Das heißt, wir müssen eigentlich die gleiche Arbeit in die Menschen reinstecken, die die Industrie auch wirklich in die Maschinen reingesteckt hat. Und da geht es vor allem um Werte, es geht Kultur. Und ich glaube, da ist sehr viel Potenzial offen in IT-Firmen, in Firmen, die Denkarbeit leisten, um eben die gleiche Aufmerksamkeit den Menschen zu bringen, die in der Industrie auch den Maschinen gegeben wurden. Das ist für mich eine der Kernaussagen, die ich aus dem Podcast mitnehmen möchte.